Hallo, liebe Leute, so willkommen zurück zu Fable Anniversary Edition Let's Play. Ich freue mich, dass ihr wieder da eingeschaltet habt. Das letzte Mal haben wir gegen Whisper mit echten Waffen gekämpft und haben sogar noch Bogenschießen gemacht. Ihr habt es Whisper echt gezeigt. Wir haben beide Experten hier als noch Test noch gemacht. Kann man sagen, hier die Tests, die sie uns geben. Also nochmal einfach kämpfen und Bogenschießen. Eins bloß bekommen, ich habe einmal einen Eisenkatana bekommen und einmal, ich zeige euch gerade mal, und einmal, hoppla, falscher Knopf, und einmal ein Eibenholz lang, nicht schon wieder. Irgendwie hat es einen kleinen, aber einen ganz kleinen Bug in diesem Spiel. Habe ich das Gefühl, weil es hat, also kleine, ja. Muss ich auch nachher vielleicht nochmal den Bogenschießenstand machen, weil irgendwie habe ich den Armbrust nicht Nur bekommen. noch Willenskraft zu erlernen. Ja, mache ich. Jetzt lernt ihr etwas über die Willenskraft. Wir beginnen damit, diese Strohattrappen mit Blitzen anzugreifen. Gut, mal sehen, wie gut ihr das beherrscht. Okay, machen wir. Gut, dann machen wir das. Genau. Mal sehen, wie viele ihr in einer halben Minute trefft. Greift nur Attrappen an, die mit dem Gesicht zur Mitte der Insel stehen. Trefft ihr sie in den Rücken, bekommt ihr keine Punkte und verschwendet nur kostbares Mana. Der Einsatz eurer Willenskraft verbraucht Mana und es dauert, bis es wieder aufgefüllt ist. Okay, dann machen wir das mal. Hoppala. Ja, die traditionelle Steuerung gewählt. Muss mich auch noch ein bisschen einfinden, weil es ist mehrere Knöpfe miteinander zu drücken. Zum Beispiel das Zielen, ein Knopf für das Zauber auswählen und noch den Zauber wirken sind, also in ganzen drei Knöpfen. Ja, nachher das Bewegen ist ja klar. Das ist das Leichteste, kann man sagen. Also. Magie sehr gut eingesetzt. Gut gemacht. Möchtet ihr fortfahren oder das Willenskrafttraining wiederholen? Weiter. Sehr gut, Junge. Ihr habt die drei Heldendisziplinen gelernt. Wenn ihr bereit seid, können wir jetzt zu eurem letzten Test kommen. Oder aber ihr erkundet die Gilde noch etwas mehr. Ich glaube, Whisper geht gerade in den Gildenwald, falls ihr sie begleiten wollt. Möchtet ihr mit der nächsten Stufe eures Trainings fortfahren und erwachsen werden oder wollt ihr zuerst mit Whisper spielen? Ich wollte erst mit Whisper spielen. Na gut. Ich bin im Kartenraum, wenn ihr bereit seid, weiterzumachen. Okay. Gut, dann warten wir hier auch nochmal auf unseren Experten. Ich frage mich wirklich, wieso ich den Armbrust nicht bekomme. Ist mega komisch. Immer wieder, immer wieder. Aber egal. Wie gesagt, also Zauber, ja. Blitzzauber. Die werden mir diesen Zauber, sagen wir es so, nie brauchen. Ich habe es nicht so gern. Ich habe es wirklich gar nicht gern, den Zauber. Es ist, wie gesagt, auch wenn ich sie ganz kurz drücke, es kommt nicht mal zum Ziel her. Und ja, das ist nicht gerade einer von meinen Lieblingszauber. Aber es werden noch viel mehr andere Zauber geben, die viel besser sind und nützlicher. Machen Lehrlinge Willenskrafttraining? Ja. Eure Willenskraft. Eure. Ich kann nicht mehr reden, sorry. Eure Willenskraft testen. Ja, bitte. Ihr habt 30 Sekunden nach dem ersten Wirken eines Blitzes, um so viele Ziele wie möglich zu treffen. Wisst ihr, es gibt einen speziellen Preis für 1 plus Schüler. Ah, okay. Was denn? Also, fangen wir mal an. Da. 1, 2, 3. Nein, ja genau. Jetzt fängt es mir wieder mit dem an. Das Spiel hat immer das Problem gehabt, das weiss ich noch ganz genau. Und das ist mega mühsam. Ich weiß nicht, wieso. Ja, bei der neuen Steuerung würde ich das nicht mehr machen, aber irgendwie. Egal. Aggressives Verhalten wird in der Gilde nicht geduldet. Wird sofort Nein. Echt erstaunlich, verdammt. 1 plus. Der Gildenmeister befahl, die Gegenstände den Besten der Willenskraftprüfungen zu geben. Ich habe noch Ein keinen besseren als euch gesehen. Willenskrafttrank. Oh, jetzt habe ich jetzt nicht durchgelesen. Ich habe es schnell gelesen. Wartet schnell. Dann gehen wir da über. Ausrüstung, Trank, Willenskrafttrank. Ein das Bewusstsein erweiternden Willenskraftstärker. Okay. Den Kochapfel habe ich noch nicht gelesen. Ein Apfel am Morgen, dann macht euch den Sensenmann keine Sorgen. Ein Key. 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 Hä? Das ist Key. Komisch. Schräg. Dann gehen wir mal, also das hat noch zwei, oder eine, warte schnell, ich schaue gerade. Ja, nein, eine Mission, die wir müssen machen. Das mache ich jetzt gerade schnell. Und das ist, da. Genau. Also Spatzen umzubringen. Bitte da umbringen. Gut. Sie. Es hat jetzt mega gestockt. Ich weiß nicht, ob ihr das gesehen habt. Aber es hat jetzt gerade mega stark gestockt. Und da hat es auch noch einen. Jetzt alle sein. Hier. Nein, die wollte ich nicht angreifen. Gehen wir mal auf dieser Seite. Oh, diese elenden Vögel. Kann nicht mal jemand helfen, sie loszuwerden? Mach ich grad. Kein Problem. Mal warte schnell, ich muss schnell. Gut. Da hat's noch einen. Ja, ich kenne mich ganz wenig aus. Oh, sogar böse wird, wenn ich einen umbringe. Habe ich gar nicht gewusst. So, wo ist der? Da, dort. Also jetzt sollten normalerweise alle sein, die ich umgebracht habe. Mal schauen, was mir das der Junge da so sagt. Oh, diese Elenden. Ich brauche jemanden, der den bei der Gilde nistenden Spatzen den Garaus macht. Dieses ekelhafte Ungeziefer. Diese elenden Sperlinge versauen die ganze Gilde. Seht sie euch nur an. Ich sag keine. Ich zahle 5 Gold für jedes erlegte Tier. Kommt einfach zu mir, wenn ihr wieder eine erwischt habt. Ja, kein Problem, aber ich habe schon alle umgebracht. Gut, wieder. Das war wohl die letzte. Hier ein kleiner Bonus. Yeah, 55. Uhu. Ich habe alle umgebracht. Und das ist der letzte Nebenmission gewesen im, ja, wenn man Kind ist. Los, gehen wir Käfer jagen. Ich folge euch in den Wald. Ja, außer das da. Aber das ist für mich ein Muss. Ein Muss. Für mich. Die Mission. Das Käfernest ist ganz dort oben auf dem... Wartet. Habt ihr das gehört? Es kam von da drüben. Räuber. Wenn wir doch nur über diesen Bach kämen. Warum benutzt ihr nicht euren Bogen oder den Blitzzauber, den euch der Gildenmeister beigebracht hat? Ich heile eure Verletzungen. No. Hoppala. Habe ich nicht wollen. Ich habe sogar Angst bekommen. So, also. Da sind ein paar Räuber unterwegs. Was ist denn das für ein komischer Schuss von ihm? Hallo, ich bin in der Weiterung. Jungs, ich bin da. Schnell, merci. Hey, hey, bleib hier. Bleib stehen. Du darfst dich nicht bewegen. Ja? Gut. Oh, ich umgebracht. Geschafft! Ja, der Beste. Die haben vielleicht dumm aus der Wäsche geschaut. Wenn das der Gildenmeister erfährt. Kratz, kratz, kratz. Was ist denn passiert? So. Also ich wüsste nicht, was noch mehr zu machen gibt. Was es noch mehr zu machen gibt. Ja. Gehen wir mal zum Gildenmeister und tun wir unsere Kindheit wirklich jetzt hinter uns lassen und ein Held werden. Hey Whisper, wo willst du hin? Bleib hier! Steh! Oder warte schon. Ja, jetzt mal schauen, ob ich das Ding ja habe. Ja, da habe ich ihn. Da habe ich ihn, seht ihr, ja. Da habe ich jetzt die Armbrust. Da ist das kein Bug irgendwie jetzt nur nicht so ziemlich schnell übernommen. Ja, ganz komisch. Egal, gehen wir zum Gildenmeister. Oh, Gildemeister, ich habe alles gemacht. Möchtet ihr eure Jugend hinter euch lassen und mit dem letzten Training beginnen? Ja, bitte. Der Junge erlernte die Fertigkeiten schnell, aber immer gab es noch mehr zu lernen. Jahrelang war die Gilde sein Heim, seine Schule und sein Leben. Doch während der ganzen Zeit dachte er immer wieder an die Welt dort draußen. An das Leben, das er verlor, an die Familie, die ihm entrissen worden war. Schließlich blieb nur noch der letzte Tag der Prüfungen. Ein Erfolg wäre das Ende seiner Ausbildung. Er bekäme das Gildensiegel und wäre frei, sein eigenes Schicksal zu schmieden. Er würde ein Held sein. Bevor ihr den Abschluss macht, müsst ihr eine letzte Prüfung absolvieren. Geht in den Gildenwald und zum Baumstamm auf der Hügelkuppe. Dort wird euch die Prüfung enthüllt. Viel Glück. Merci. So, jetzt sind wir erwachsen. Sieht aber nicht so aus, oder? Ja, es wird sich noch ändern. Es wird sich noch ändern. Das verspreche ich euch. Du fragst dich, wie du die letzte Prüfung bestehen sollst, stimmt's? Ganz einfach. Du musst anwenden, was du im Training gelernt hast und mich besiegen. Das Schwert als erstes. Triff mich, wenn du kannst. Oh, Mace, bleib stehen. Mit Dann etwas stören wir. mehr Wut. Ein bisschen mehr Wut, okay, hier. Mal schauen. Komm schon. Ja, das, was dort glänzt, unten rechts, ist eben die Wut, die man auch einsammelt. Sehr gut. Oder aufsammelt. Ja. Jetzt schießt mit dem Bogen auf mich. Geht nicht zu nah ran. Das mache ich nicht. Ja, eben, das ist die Wut, die man sammelt während dem Kampf. Und wenn das voll ist, oder besser gesagt, wenn das aufblinkt, dann können wir eben so einen speziellen Angriff machen, der jede Verteidigung wird durchbrechen. Und das werden wir noch oft brauchen, weil es hat Gegner, die ziemlich mühsam sind. Ausgezeichnet. Und zu guter Letzt wirkt Blitz auf mich. Okay. Mace, bleib stehen. Mace, bleib hier. Ja, jetzt bleib ich einfach so. Wirst immer besser. Zählt ja. Ah. Das reicht. Ja, gar nicht übel für einen Neuling. Du wirst Kämpfe ausfechten, die schlimmer sind als dieser. Doch du hast den letzten Test bestanden und bist bereit, vom Gildenmeister das Gildensiegel zu bekommen. Wir haben unseren Test geschafft. Das ist so geil. Also. Ja, das ist, man kann sagen, das ist jetzt unser Tutorial gewesen bis jetzt. Das Tutorial gewesen, wir haben uns ja auch ein bisschen gelernt, wie es funktioniert, die Steuerung und so. Und jetzt geht's richtig an. Das ist der große Tag, Junge. Ich erinnere mich an den Abend, als ihr zu uns kamt. Und seht euch jetzt an. Mazes Vertrauen in euch hat sich gelohnt. Folgt mir jetzt. Die Abschlusszeremonie findet in der Schicksalskammer statt, dem ältesten Bereich der Gilde. Lasst die Lehrlinge vortreten. Viele Jahre habt ihr hart daran gearbeitet, euch den Titel Held zu verdienen. Heute endet eure Ausbildung und ihr werdet in die Welt entlassen, um große Taten zu vollbringen. Taten, die euch den Dank Tausender einbringen werden. Oder sie mit Furcht erfüllen. Dies sind böse Zeiten. Die Schatten von Albion wachen auf und seltsame Dinge geschehen. Eure Entscheidungen, ob in guter oder böser Absicht, werden den Lauf der Welt verändern. Nehmt jetzt eure Gildensiegel und zieht hinaus als Helden. Es wird Zeit, uns zu verlassen, Jungchen. Aber ihr seid immer noch ein fester Teil der Gilde. Auf dem Kartentisch findet ihr Informationen zu allen Quests, die die Leute von Albion von Helden ausgeführt haben möchten. Kommt regelmäßig her, um all eure Erfahrung in neue Fertigkeiten umzuwandeln. Nur wenn ihr das regelmäßig tut, kommt ihr als Held voran. Tretet ins Licht, dann zeige ich euch, wie es geht. So, dann würde ich mal sagen, für heute ist es Schluss. Es hat mich gefreut, euch zu unterhalten, und ich hoffe, es hat euch auch sehr gefallen. Kann man schnell ein bisschen weg, sonst schnurrt er mir die ganze Zeit an. Und das wollte ich nicht. Ja, ich hoffe, es hat euch eben gefallen. Tretet ins Licht, dann zeige ich euch, wie es geht. Hat euch gefallen. Ein Daumen nach oben, da würde man euch loben. Und ein Kommentar. Und ich schreiben, falls ich etwas besser könnt machen. Und ich glaube, man könnte viel Sachen noch viel besser machen. Aber egal. Dann wünsche ich euch einen schönen Abend, Tag. Dann zeige ich euch, und wie es geht. Tüdelü!